tiro, Jaco. Come on.
Thank you.
Nein. Wir müssen uns ja gut machen. Ja. Nein. Oder ein Langbord. Ja, cool. Thank you.
dieser Holz, gell? Jawohl. Ja, wir gehen. Thank you.
Der blir fra foran sådan noget. Prøv at mere fingre. Ja, det gjorde den også fingre. Er det? Ja.